Scorpio. Sie scheinen mit Mut und List gesegnet zu sein. Und ich denke, Ihr Herz schlägt für die Arbeiter. Babe, mei Herz schlot für di. Im Sumpfgebiet des Rajang-Deltas gibt es eine dreckige Chemiefabrik. Die Regierungsschweine stellen dort alle möglichen chemischen Waffen her und pumpen den Giftmüll in den Fluss. Das macht mich so wütend. Dieses chemische Waffenarsenal sollte dem unterdrückten Volk zugutekommen. Helfen Sie uns, die Fabrik einzunehmen, liebster Genosse, damit ich die Flammen der Revolution entfachen kann. Begleiten Sie meine Männer. Okay, Mona. Für meine liebte Genosse du ich alles. Okay, Scorpio. Sie müssen mich beschützen, bis wir das andere Ende der Fabrik erreicht haben. Dann hacke ich mich in Ihr System und überschreibe die Steuercodes. Wir greifen an! Und Scorpio, sorgen Sie dafür, dass ich am Leben bleibe. Feind geortet! Alle Einheiten bei Sichtkontakt feuern! Wer war das? Wir kommen nicht durch! Scorpio, versuchen Sie, den Eingang irgendwie von innen zu öffnen! Du dumme Sau, ich lieg schon. Eine Granate zur Verdauung. Hilft meistens. Sagt mal, Buam, habt ihr ein Pflaster für mich? Ich blut ein bissel. Raketen. Schlecht, oder? Dafür müssen sie mein Sturmgewehr ablegen. Passt mir nicht. Hier ist rum. Komm her doch. Sie kommt wie gerufen. Hier oben. Jetzt muss ich scheppern. Oh, hallo. Jetzt bin ich fit. Bereit für die Schlacht. Alter, Mann. Die muss ich noch hinterlassen. Ladies, hereinspaziert. Er hat es geschafft! Dann los, Reapers! Wer schießt da? Ja, wer ballert hier? Bitte ballern. Und komm. Sammelt euch hier, Genossen! Sammeln. Jetzt werdet ihr Augen machen. Bumm, da werd ich zum Terminator. Weiter in die Fabrik vor, Genossen! Jetzt ist ein bisschen Radau gesucht. Jawohl. Wenn's rumpelt, dann ist gut. Ein Geschütz! Es gehört Ihnen, Scorpio! Leute, jetzt geht's in die Richtung. Ja, sehr gut, er blutet! Das war's! Vorrücken! Keine Gnade! Gnade? Ich hab nicht meine Gnade spüren. Kämpft für die Freiheit! Scheiße, Bengel. Die Kräfte der Freiheit triumphieren! Jetzt rücken wir weiter vor! Ja, Mann. Ich glaab, der is schun hie. Oh, do, bumm. Dort uffjedroschen. Immer weiter, Genossen! Die Revolution erwartet uns! Weiter, immer weiter! Wo gehn mer? Ein Geschütz! Es gehört Ihnen, Scorpio! Ein Geschütz, wart emol. Bei mir dauert's e bissel. Gut! Rückt vor! Der war der Gardebehälter. Ja, hier ist es. Also passen Sie auf mich auf, während ich das System hacke, Genosse. Wart emol. Mann, das rubbelt hier so munter. Das ist ziemlich raffiniert. Ich brauche noch etwas Zeit. Der Kommandeur, der hilft gleich. Alter, da sind wir schon. Scorpio! Scorpio! Erledigt! Die Fabrik gehört uns! Feind geortet! Alle Einheiten bei Sichtkontakt feuern! Wo is er da? Gibt noch einer zur Party. Wieder mal den Einflussbereich erhöht, gell? Paar neie Missionen. Waren mer da drunten schon? Noch nicht, oder? Erhöht aber. Jetzt lass schon mit zu mit den Missionen. Wild Child. Pass auf, wir befinden uns da drüben. Wo bin ich da? Scheiße, wieder da drunten. Ja, dann sag ich mal, fliegen mer da mit. Also, gleich Sieg is. Ein weiterer Sieg im Namen der Freiheit. Scorpio, zwischen Ihnen und mir stimmt die Chemie. Ja, Baby, ich weiß schon. Du bist geil auf mich. Weil ich den größten Ballermann weit und breit hab. Alter, is Kohle, ey. So, wie schaut's aus? Jeder bedient worden? Dann passt es. So, wir wollten jetzt in die Richtung. Komm, seid ihr brav schon, oder? Wir werden siegen! Ja, immer. Den Siegen. Eine Revolution. Ich denk mir so, wir werden fliegen statt siegen. Komm, schaut aus, habt ihr zufälligerweise was zum Fliegen? Oder ein Boot? Ja, habt ihr ein Boot für mich? Ich hab nix aus. Aber ein Kistel. Scheiße, nix do. Wo dumm is die Jummi? Mit einem Boot. Was sagt er dazu? Hombre, du hast eins für mich. Wie kann ich dir helfen, hombre? Hey, hombre. Der Power Run. Sei vorsichtig damit. Ja, Kumpel, der liegt aber gut. Aber geht noch. So einigermaßen. Warte mal. Oh Scheiße, mein Boot is fort. Boot, da bleiben. Mein Fuß. Böses Boot. Dort hänge ich. Ein bissel fest, gell? So, wir bleiben mal links, oder? Also. Aber die gibt Gummi. Der wird da bei der Brücke von. Da steigen wir hoch. Festhalten, wir fliegen. Alter. So muss ich präsentieren. Und, um die Zeit? Kein Schwanz mehr wach, oder was? Diese Schweine. Du gerät bloß um, du. Aussteigen, nicht hupen. So, festhalten, 700 Meter. Wo ich grad den Berg hochkomme. Könnte allerdings einen Umweg bedeuten. Mal wieder größer ein Umweg. Oh, Scheiße. Das liegt nicht umeinander, schön. Komische Quadfahrer. Oh Gott, das ist ein Riesenumweg. Da, wenn ich zu so einem Berg aufgelaufen war, war schneller gewesen. Gleich bei auf der Überholspur. Komm, ich krieg ein bissel ab. Was is mit der da? Der Mann, ich will mir besser. Du Blödmann, hau von meinem Dach ab! Jetzt hau ab, Mann! Cavalier Express. Hey, der legt die Schiene. Waren die Blaue die Ulla Boys? Ich weiß gar nimmer. Nein, die Ulla Boys waren die Gelbe. Die Roaches waren die Roten, oder? Oder waren die Blaue? Ich weiß gar nimmer. Bei dem ganzen Zirkus geht der nimmer aus. Moment, volltanken. Da hinten schon Panik. Nein, sag nichts, sag nichts. Ja, Baby, was hast du? Die sind total verrückt. Die sind völlig. Da bricht die pure Panik aus, wenn ich komm. Sag nichts. Ich muss irgendwie durchhalten. Zu dumm. Einer meiner Captains wurde von der Armee erschossen. Für jeden toten Mann töte ich einen von Ihnen. Oder besser gesagt, Sie töten ihn. Ja, Mann, ich schon. Weil sie den Finger nicht dreckig macht. Ein anderes MG. Brauch ich das? Eigentlich hab ich eins. Anwesen des Colonels. Gut, kommen wir zum Colonel. Colonel, ich komme. Oh Gott, der Moped. Komm, ich heb ab. Bissel gemeingefährlich. Wir haben hier was! Schickt Verstärkung! Die Verstärkung. Er versteckt sich in dem Haus! Zerstören Sie diese Flaks und holen Sie ihn raus! Schnell! In Deckung! Eine Flak zerstören. Mist, ich hab kein Schussfeld! Das Gute ist, kein Sprengstoff. Hombre, komm her da. Ich bin startklar. Was brauchst? Sei vorsichtig damit! Da bist du im Einsatz und hast keinen Sprengstoff dabei. Bringen wir es zu Ende. Laufen kannst du, aber nicht verstecken. Aber wir müssen schneller, oder was? Wenn's nötig ist. In Deckung! Wollt ihr Rambazamba? Der kennt sich um. Nimm her damit. Runter von meinem... Aufpassen! Der Colonel hat Zugriff auf einige großkalibrige Waffen. Wo ist der Colonel? Eine Bombe kann er haben. Bum, bum! Heiliges Kanonenrohr! Er ist verrückter als ein Sack Flöhe! Bitte erlösen Sie ihn von seinem Leid. Soldat! Es gibt nur eine Art von Disziplin! Achtung, Soldat! Ein Spaghetti kann wie eine militärische Einheit nur von vorne aus beherrscht werden. Oh Baby, die Bombe da rum. Schämen Sie sich nicht! Alle Attacke! Aber sie existieren. Dieses Arschloch! Habt Acht! Ziel eines Krieges ist nicht, dass Sie für Ihr Land sterben, sondern dass der andere Mistkerl für seins stirbt. Ja, pass auf, Kuddel. Mach gscheiter Treffer, oder haust aus die Latschen. Oder wie? Jawohl. Was für ein Spinner. Ich fürchte nur, wir haben der Armee einen Gefallen getan. Vermutlich knallen bei denen schon die Sektkorken. Verdammt. Fertig? Passt. Geh von der Seite! Alter, was spricht dann? Nächste Agenturmission? Losst auf sie warten. Helicopter Hangaround. Sucht da dazu. Und der Tod von oben. Krieg ich Domi. 5 Kilometer. Und der Weg war weit. Aber für en Skorpio wie mich net weit genug. Scheiße. Vielleicht sollt ich, wart einmal, flieg da um. Ich glaub, so weit komm ich net mit dem Fallschirm.